9-Tägige Andacht zu Ehren des Heiligen Nutus Thaddeus, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebeste Name des unbefleckten Herzens, Maria, deine so sehr geliebte Braut. Neuntägige Andacht zur Ehren des Heiligen Judas Taddeus, Vorbereitungsgebet. O Heiliger Judas Taddeus, du Apostel und Blutsverwandter Jesu, Maria und Josefs, ich grüße dich durch das heiligste Herz Jesu. Durch dieses Herz lobe und danke ich Gott für alle Gnaden, so er dir erteilt hat. Durch dieses Herz bitte ich dich demütig und fußfällig. Blicke mitleidsvoll auf mich herab. Verschmähe mein armes Gebet nicht und lass mein Vertrauen nicht zu Schanden werden. Dir hat Gott die Gnade verlieren den Notleidenden in den hoffnungslosesten Anliegern durch deine mächtige Fürbitte, zu Hilfe zu kommen. O komme mir zur Hilfe, damit ich die Erbarmungen Gottes preisen kann. Mein Leben lang will ich dir dankbar sein und ein eifriger Verehrer bleiben, bis ich dir im Himmel danken kann. Litanei zum Heiligen Judas Taddeus, Herr erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Christus erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Herr erbarme dich unser. Christus höre uns. Christus höre uns. Gott Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott Sohn Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heilige Gottes Gebärcherin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau aller Jungfrauen. Bitte für uns. Du Königin aller Heiligen. Bitte für uns. Heiliger Judas Taddeus. Bitte für uns. Du wacher Blutsverwandter Jesu. Maria und Josef. Bitte für uns. Du glorwürdiger Apostel. Bitte für uns. Du standhafter Apostel. Bitte für uns. Du glorreiche Apostel. Bitte für uns. Du wacher Nachfolger Jesu. Bitte für uns. Du Liebhaber der heiligen Armut. Bitte für uns. Du Muster der Demut. Bitte für uns. Du Vorbild der Geduld. Bitte für uns. Du Lilie der Keuschheit. Bitte für uns. Du Flamme der göttlichen Liebe. Bitte für uns. Du Stern der Heiligkeit. Bitte für uns. Du Gefäß der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du Zeuge des Glaubens. Bitte für uns. Du großer Wundertäter. Bitte für uns. Du Schrecken der Hölle. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Säule der Kirche. Bitte für uns. Du Tröster der Betrübten. Bitte für uns. Du Zuflucht der Sünder. Bitte für uns. Du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Du Mächtiger Fürbitter. Bitte für uns. Du besonderer Patron in hoffnungslosen Anliegen. Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Du liebrecher Helfer und Beschützer aller deiner Verehrer. Bitte für uns. Jesus Christus. Jesus Christus, erbarme dich unser. Durch die Verdienste des heiligen Judas Tadeus. Wir bitten dich. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Demut und Geduld. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Predigten und Lehren. Wir bitten dich. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch seine Wunderwerke. Wir bitten dich, erhöre uns. Durch seinen glorreichen Markt. Tierertot. Wir bitten dich, erhöre uns. Oh, du Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünde der Welt. Verschone uns, oh Herr. Oh, du Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Oh, du Lamm Gottes, dass du hinweg nimmst, die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Oh, Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Lasset uns beten. Deine Majestät, oh Allmächtiger, barmherziger Gott und Heiland, flehen wir demütig an, die wir den heiligen Judas Tadeus, deinen auserwählten Apostel und Blutsverwandten mit inniger Andacht verehren, dass wir durch seine herrlichen Verdienste und hilfreiche Fürbitte die Gnade deines göttlichen Segens empfangen mögen. Amen. Wie ist der heilige Gertrud geoffenbart worden, macht es den Heiligen große Freude, wenn wir an ihrer Stadt Gott loben und danken für ihre Gnaden und Vorzüge. Die heilige Gertrud sah im Himmel viele mit den Verdiensten des heiligen Bernhard geziert. Sie wundert sich sehr, da doch diese Personen auf Erden nie solche Werke getan hatten. Aber es wurde ihr Kunt getan, dass man der Verdienste der Heiligen teilhaftig werde, wenn man für sie Gott lobt und dankt für ihre Gnaden. Darum sollen die Verehrer des heiligen Judas Tadeus die nachstehende Danksagungsandacht recht oft und mit Andacht verrichten. Der Heilige wird es ihnen reichlich lohnen. Lob und Danksagung, O süßester Herr Jesus Christus, in Vereinigung des unaussprechlich himmlischen Lobes, mit welchem die allerheiligste Treffhaltigkeit sich selber lobt und welches von ihr ausfließt, auf deine gebenedeite Menschheit, auf Maria, alle Engel und Heiligen, lobe, preise und benedeie ich dich und sage dir Dank für alle Gnaden und Vorzüge, so du deinem außerwählten Apostel und Blutsverwandten Judas Tadeus verliehen hast. Ich bitte dich, du wollest mir um seine Verdienste willen, deine Gnade verleihen und mir auf seine Fürbitte in allen Nöten zu Hilfe kommen, besonders aber in der Todesstunde mich stärken und schützen gegen die Wut meiner Feinde. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übeln. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weichbern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken und deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übeln. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit in dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, O Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, O mein liebes Jesulein. Liebes Jesulein, Dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, O Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, O mein liebes Jesulein. O mein liebes Jesulein, Liebes Jesulein, dich habe ich so lieb, dich will ich loben und preisen die ganze Ewigkeit. Ich danke dir, O Jesulein, dich schließe ich in mein Herz hinein, O mein liebes Jesulein. Ich danke dir, Vielen Dank.